Majestätische Berge, türkisfarbenes Wasser und eine Radtour, die uns vom Fuße der Zugspitze bis zu einem der schönsten Seen Deutschlands führt. Heute nehmen wir euch mit auf eine landschaftlich spektakuläre Tour rund um Garmisch-Partenkirchen und Grainau. Wir radeln zum berühmten Eibsee mit seinem kristallklaren Wasser und dem einzigartigen Panorama der Zugspitze im Hintergrund. Doch die Strecke hält noch mehr bereit. Einsame Naturwege, wilde Flusslandschaften entlang der Loisach und ein kleiner Zwischenfall, der uns auf dieser Tour vor eine unerwartete Herausforderung stellt. Also schnappt euch euer Fahrrad und begleitet uns auf einer Tour voller Natur, Abenteuer und alpiner Ausblicke. Servus liebe Leute aus Garmisch-Partenkirchen in einer wunderbaren Morgenstimmung. Ja, die Berge sind um uns herum und die Sonne küsst gerade die Gipfel und wir fahren jetzt mit dem Fahrrad schon los in Richtung Zugspitze und wollen heute zu einem der wunderschönsten Seen in der Region fahren und damit ein Fahrrad hochradeln. Ihr habt es sicherlich schon im Titel gesehen, zum Eibsee. Viele kennen von euch vielleicht den See und er ist auch sehr, sehr beliebt bei Besucherinnen und Besuchern und das ist auch einer der Gründe, warum wir so früh losgefahren sind, weil wir den See ein bisschen für uns haben wollen. Genau, es ist zwar heute Freitag, aber wir haben auch gerade hier Sommerferien, also zumindest in vielen Bundesländern und sehr viele Touristen momentan wieder. Und ja, so schön der See auch ist, umso überlaufener ist er dann auch. Aber da schauen wir jetzt mal, wie es so früh vielleicht sind wir dann gegen 7 oben, da ausschaut. Und wir versuchen dann einmal mit dem Rad drumherum zu fahren. Ganz komplett mit dem Rad kann man ihn nicht umrunden. Das ist da auf den letzten Kilometern nicht erlaubt. Da werden wir dann einfach eine kleine Ausweichstrecke nehmen und dann auch eine schöne Tour wählen, zurück wieder nach Garmisch-Partenkirchen. Ja, ohne weiter jetzt zu schwafeln, wünschen wir euch ganz viel Spaß bei diesem Video. Und wir freuen uns jetzt unglaublich auf den See und nehmen euch mit. Ja. Unsere Route führt uns auf einen wunderbaren Fahrradweg über grüne Wiesen, Panoramaausblick inklusive. Hier radeln wir auch vorbei am Eingang zur Höllentalklamm, eine weitere beliebte Sehenswürdigkeit der Region. Schließlich gelangen wir in den liebevoll gestalteten Ortskern von Grainau, das auch als das Zugspitzdorf bezeichnet wird. So, hier sind wir jetzt über die Bahngleise der Bayerischen Zugspitzbahn gefahren. Und hier sieht man ganz gut, dass es eine Zahnradbahn ist. Hier zwischen den Bahngleisen ist noch eine dritte Schiene mit den Zahnrädern. Ich gehe noch mal näher ran. Es kommt hier jetzt sowieso gerade kein Zug. Es ist schon total spannend. Und ohne diese Zahnräder würde die Bahn hier diese Steigung auch überhaupt nicht hochkommen. Ja, voll cool. So, wir sind zwar früh, aber nicht früh genug, um mit den ersten Autos hier schon aus dem Weg zu gehen. Also wir werden da oben definitiv nicht alleine sein. Und ab hier müsste man jetzt entweder die Straße weiter da fahren, aber das ist nicht besonders empfehlenswert. Vor allem, wenn ihr ein bisschen später dran seid und hier dann richtig viel Autoverkehr ist. Denn wir sind immer noch in Deutschland und auf der Straße sind, soweit ich weiß, 100 Sachen erlaubt, obwohl sie so steil und kurvig ist. Wir werden jetzt den Weg durch den Wald nehmen, der auch für Radfahrende gedacht ist. Und ja, der ist zwar noch steiler und kiesig, aber durchaus machbar.
Aber ich glaube, einmal sind wir ja hochgefahren schon mal mit den Fahrrädern, so 16% waren wirklich halt auch dabei. Also muss man schon ordentlich reintreten oder man hat halt ein E-Bike. Alright, dann werden wir uns mal hochkämpfen, die letzten so 160, 170 Höhenmeter bis zum See. Der naturbelassene Radweg hinauf zum See ist, wie gesagt, eine kleine sportliche Herausforderung und bringt uns ordentlich ins Schwitzen. Im Zeitlupentempo strampeln wir über Schotter- und Regenabflussrinnen und bekommen zwischendurch immer mal Lust, stehen zu bleiben und diese Landschaft auf uns wirken zu lassen. Eingebettet zwischen Bäumen, Wurzeln und moosbewachsenen Felsen entpuppt sich dieser Trail als ein wahres Naturparadies. Geschafft! Also ich hatte ja eine Erinnerung, dass es wirklich super steil ist, aber auch wunderschön und so hat sich auch bewahrheitet. Ja, wir sind jetzt auf knapp 1000 Höhenmetern. Auf den letzten Höhenmetern roch es gerade ganz schön nach Urin, oder? Hast du auch das Empfinden? Ich glaube, das Waldstück hier hinter uns, das wird wahrscheinlich von den Leuten, die ja vom Parkplatz kommen, so noch schnell nochmal als Toilette benutzt. Und es hat auch die letzten Tage nicht geregnet. Um die 1 Euro zu sparen. Ja, um die 1 Euro zu sparen, die man hier nicht mehr hat, wenn man schon 18 Euro für den Parkplatz bezahlt. Und die 75 Euro pro Person für die Seilbahn. Also da muss man natürlich ein bisschen dann auf seine Finanzen auch schauen. Ja, also ihr merkt schon, hier ist jetzt relativ viel Verkehr schon. Ein paar Radler haben uns auch schon überholt, beziehungsweise sind uns sogar schon entgegengekommen, Trailrunner. Die Leute sind hier echt früh auf. Ja. Also wir sind 5:30 Uhr los, glaube ich. Ja. War schon fast zu spät. Wie seht ihr das mit dem frühen Aufstehen Ja. auf Radtouren? Seid ihr da motiviert, richtig um 5 zu starten oder vielleicht sogar früher? Oder wie macht ihr das? Macht ihr es eher ganz entspannt nach einem gemütlichen Frühstück? Ja, Also hat beides seine Vor- und Nachteile. kommt ja wirklich immer drauf an, wo man hin möchte. Ja, Eibsee würde ich immer sagen, wenn ihr mit dem Rad rumfahren wollt, entweder in der absoluten Nebensaison oder halt so früh wie möglich. Weil hier wird es richtig voll in ein paar Stunden, ja, vielleicht auch sogar schon in 1 Stunde. Wir werden es sehen. Gut, dann wollen wir euch jetzt nicht weiter auf die Folter spannen. Da vorne ist schon der See und dann zeigen wir euch den als nächstes. So, da ist er, der Eibsee. Ist er nicht schön? Ah ne, dahinter ist er. Ich glaube, du hast da was verwechselt. Ja, doch nicht ganz so plastisch. Ihr seht, die ersten Leute sind hier schon. Musik läuft auch schon irgendwo hier. Ist immer schön in der Natur. Aber herrlich ist er, ja. Dort könnte man jetzt zur Hochtürlenhütte fahren. Das ist eine ordentliche Bergetappe, das wollen wir auch mal demnächst machen. Und hier geht es jetzt um den See herum. Und dann geht es jetzt einmal hier lang. Aber irgendwo dort drüben werden wir dann hinten durch den Wald fahren. Also es sind ja auch die kleinen Details, die das Ganze schön machen. Das Zugspitzdorf Grainau hat sich ja extra Mühe gegeben mit den Mülltonnen, die hier so schön zu gestalten. Mit einem kleinen Bergpanorama dahinter. Blick auf den See. So schön kann Müllentsorgung sein, oder? Total.
Ob als Postkartenmotiv oder beliebtester Spot für Instagram-Posts oder Urlaubsfotos. Der Eibsee am Fuße der beeindruckenden Zugspitze ist und bleibt einer der ikonischsten und beliebtesten Seen Deutschlands. Bevor die ersten Busladungen zur Besichtigung anreisen, schwingen wir uns wieder auf die Räder. Der kiesige Weg verläuft in einem stetigen Auf und Ab, ohne steile Passagen. Zwischen den Bäumen erhaschen wir immer wieder Ausblicke auf das herrliche Seen- und Bergmotiv. So, hier sind wir jetzt an einem ganz besonderen Bach. Der Kotbach. Einer der Zuflüsse des Eibsees. Und ja, Wasser sieht klar aus, bevor ihr fragt. Woher jetzt der Name kommt, wissen wir nicht. Übrigens, apropos Zuflüsse. Es gibt beim Eibsee nämlich keine Abflüsse. Das ist eine Besonderheit. Es ist ein Blindsee. Also das Wasser, was irgendwie verschwindet aus dem See, kann nur unterirdisch abfließen oder versickern. Ja, ob wir jetzt die halbe Welt mit dem Flugzeug umrunden würden, nur um an diesen See einmal zu kommen, das sei dahingestellt. Aber ja, wer das machen möchte, den wollen wir da auch nicht aufhalten sozusagen. Insgesamt muss man sich natürlich so ein bisschen drauf einstellen. Ja, hier muss an so einem See überall eine Dixie-Toilette stehen, müssen überall Mülleimer stehen. Warum können die Leute ihren Müll nicht selbst mitnehmen und vor allem auch das, was unten rauskommt. Aber ich meine, letztendlich ist es vielleicht besser, als wenn dann alle irgendwie auch in den Wald gehen. Und wir haben es ja vorhin gerochen, wie das dann riechen kann. Zum Glück riecht der Kotbach nicht so, wie er heißt. Und jetzt fahren wir ein kleines Stück weiter und freuen uns gleich auf wohl den besten Ausblick, den man am Eibsee haben kann, über das Wasser hoch zur Zugspitze. Türkisblaues Wasser, kleine Inseln und eine Bergkulisse, die sich im See widerspiegelt. Unfassbar, dass dieses wunderschöne, einmalige Fleckchen Erde durch eine große Naturkatastrophe geformt wurde. Ein gewaltiger Felssturz vor etwa 3700 Jahren veränderte die Landschaft um den Eibsee entscheidend und verlieh ihm seine heutige Gestalt, formte seine Inseln, seine Buchten und die umliegende, felsige Umgebung. So, wie ihr hinter mir seht, ab hier ist nun Feierabend mit dem Fahrrad. Es ist jetzt ein regelkonformes STVO-Schild, Verkehrszeichen Nummer 320, keine Ahnung, das jetzt sagt, hier jetzt nur noch Fußgänger. Wir steigen jetzt hier ab und werden noch mal ein kurzes Stück runterschieben, weil wir wollten eigentlich schon noch mal ans Wasser. Unser Weg geht jetzt gleich hier aber dann wieder hoch. Ja, natürlich, wenn ihr hier mal um den See lauft, der Weg ist übrigens so etwa 7 Kilometer lang, werden auch euch hier radelnde Menschen entgegenkommen. Es ist halt einfach so, dass sich nicht alle dran halten. Jetzt ist auch wirklich gerade wenig los. Man müsste sich jetzt vielleicht auch gerade nicht unbedingt dran halten. Aber da wir eine Vorbildfunktion haben, steigen wir jetzt natürlich ab. Und generell
oh, man ist ja so viel unterwegs, dann macht das Radfahren dann eh keinen Spaß mehr. Gut, schauen wir nochmal, dass wir nochmal die Füße ins Wasser reinkriegen. Vom steinigen Ufer aus lassen wir die Blicke auf das Wasser und das Zugspitzmassiv schweifen. Während wir unser Proviant verspeisen, können wir auch die ersten Gondeln des Tages beobachten, welche Besucherinnen und Besucher hinauf zum höchsten Berg Deutschlands befördern. Unsere Essenspause bleibt nicht unbemerkt. Schon bald bekommen wir ein paar tierische Besucher. Ins Wasser sind wir jetzt doch nicht rein, das war da irgendwie sehr schlammig. Ich hatte eigentlich auch irgendwie eine Stelle im Kopf, wo noch mal ein Steg ist, aber da sind wir anscheinend dran vorbeigefahren schon. Naja, macht nichts. Dafür hatten wir Besuch von einer Ente, die so absolut keine Angst hatte. Die stand einfach dann einen halben Meter vor Anne und hatte sich wahrscheinlich erhofft, dass sie was zu essen bekommt. Aber wir füttern ja keine Enten, auch wenn es einem immer so ein bisschen weh tut, aber es ist das Richtige. Und naja, jetzt schieben wir jedenfalls wieder zurück bis zu dem Punkt, wo wir aufsatteln können und dann den Eibsee hinter uns lassen. Blau, wie nennt man diese Farbe? Türkis? Ja. Alright, nächste kleine Bergetappe. Da geht es jetzt hoch. Den Weg sind wir bisher noch nicht gefahren. Ja, so viel Spannendes wird da jetzt wahrscheinlich auch nicht passieren dort. Es geht hauptsächlich durch den Wald. Aber wir wollen dann an die Loisach fahren und dort dann noch einen schönen, etwas eher unbekannteren Weg dann zurück nach Garmisch fahren. Den kennt ihr noch nicht aus unseren Videos zum Loisach-Radweg. Das sei schon mal versprochen. Genau. Wir haben ja, falls ihr euch für den Loisach-Radweg interessiert, mehrere Videos zum Loisach-Radweg, auch ein Testvideo. Und dort haben wir auch eine Route erwähnt, die man als Alternative fahren kann. Die findet ihr bei uns auf Komoot. Und da ist dann dieses Stück, was wir danach erfahren, dann auch mit drin. Also mit der Alternative habt ihr dann definitiv weniger Autoverkehr, etwas mehr Schotter, aber dafür auch mehr Loisach, mehr Natur. Alright, jetzt geht's aber erstmal hier hoch. Aus der Vogelperspektive werfen wir einen Blick zurück auf den Eibsee mit seinem türkisblauen bis smaragdgrünen Wasser, dessen je nach Zählweise 8 bzw. 9 Inseln ihm seine karibische Erscheinung verleihen. Nur einige Minuten entfernt vom See und schon sind wir wieder allein in der Natur und auf einer wunderbaren Schotterstraße, die sanft bergab führt. Wir sind total begeistert, eine solche Straße entdeckt zu haben und fühlen uns für einen Moment an unsere vielen Schottertouren in Thüringen zurückerinnert. Mit dem Unterschied, dass das Panorama hierzulande etwas anders ausschaut. So sieht Anne aus, wenn es Blaubeeren irgendwo gibt. Oh, sie hat sogar eine Dose mitgenommen. Ich sehe eigentlich ehrlich gesagt noch gar keine. Aber ja. Und wie ist die Erfolgsrate? Ja, schon einige. Das reicht für unser Frühstücksmüsli morgen früh. Und boah, der Duft ist wirklich
Lecker. Ist voll das Paradies hier. Also nicht nur Blaubeerenparadies, es ist auch einfach total friedlich und richtig toller Wald. Ruhig, die Vögel zwitschern. Es ist so schön, wenn man solche Dinge, also solche Orte am Wegesrand entdeckt, ohne sie vorher erwartet zu haben. Ich habe jetzt nur irgendwie gesehen, es sind Blaubeerbüsche und ja, da musste ich gleich schauen. Ja, meine Hände sehen jetzt dementsprechend auch lustig aus. Aber ja, wie schön, wenn man einfach sowas am Wegesrand findet, was man nicht erwartet hätte. Von der Forststraße, die sich in Kurven stetig bergab windet, bekommen wir zwischendrin eine fabelhafte Aussicht auf die gegenüberliegende Bergkette der Ammergauer Alpen. Tja, obwohl wir Profis im Plan von Touren sind, Ja, anscheinend nicht. beziehungsweise das schon oft gemacht haben, haut es jetzt heute nicht so ganz hin. Wir blicken jetzt hier nämlich gerade auf den Weg, wo uns Komoot entlang schicken will. Dieser Weg dort zwischen den Bäumen. Und es scheint, dass das eher nur ein Wanderweg ist. Ja, für mich sah es so bei der Planung aus, als wäre das eher auch so ein Forstweg wie hier. Aber jetzt, wo ich nochmal genauer schaue, sieht es halt wirklich so aus, als wäre das dann zwischendrin eher so ein Wanderweg. Es ist halt die Frage, ob man es trotzdem fahren kann. Weil wir wären jetzt eigentlich schon gern an die Loisach runtergefahren. Auf der Schotterstraße kann man super fahren. Das hat jetzt richtig Spaß gemacht, hier zu graveln. Ja, jetzt ist die Frage, ob wir uns das jetzt hier zutrauen hier runter. Also es gibt vielleicht noch eine andere Möglichkeit. Müssen wir mal schauen, ob wir das machen können. Auch das hier sieht mir ein bisschen, weiß nicht, halsbrecherisch aus. Man könnte es natürlich probieren, aber es geht ja noch ganz schön weit runter bis ins Tal. Also wir sind erstaunt, wie hoch wir hier sind. Und jetzt habe ich wenig Lust, hier irgendwie so ein Stück runter zu fahren und das dann gegebenenfalls wieder hochzuschieben. Was meinst du? Wir machen noch mal kurz Brainstorming und dann entscheiden wir uns. So, nachdem wir jetzt Annes Bowdenzug noch mal kurz inspiziert haben, der nicht mehr so gut aussieht und den ja, jetzt zumindest noch mal ein bisschen straffer gezogen haben, kann sie auch vorne jetzt wieder bremsen. Deswegen trauen wir uns einfach mal den Weg hier runter zu. Auf der Karte haben wir gerade noch mal nachgeschaut. Wenn man den Glauben schenken kann, was immer ein bisschen schwierig ist bei den Steigungsangaben, ist es maximal minus 17% jetzt quasi. Ja, notfalls steigen wir ab. Notfalls steigen wir einfach ab. Genau. Und jetzt probieren wir einfach mal und schauen, ob der fahrbar ist. Ansonsten für alle anderen, die eher eine ruhige Tour fahren wollen, den Weg weiter. Man kommt nicht am Eibsee wieder raus, sondern unten dann an der Eibseestraße und kann dann den Weg wieder zurückfahren, den wir hergefahren sind. Genau, das vielleicht dann als eigentliche Variante auch nochmal als Komoot-Tour unten in der Beschreibung. Ja, wir werden sehen, ob wir diesen Weg hier empfehlen können. Das Einer muss es ja mal testen. können wir Ne? euch dann im Nachhinein sagen. Genau. Notfallreparatur hin oder her. Mein Bowdenzug hatte sich beim Anblick dieses Trails wohl innerlich schon verabschiedet und macht direkt beim ersten Bremsen schlapp. Eine solche Strecke ohne funktionierende Vorderradbremse kann ich euch nach dieser Erfahrung wirklich nicht empfehlen. Jammerschade, denn wir fahren ja hin und wieder gerne solche abenteuerlichen Wege, sofern sie nicht zu lang sind. Und dieser hier stellt sich stellenweise als wirklich unfassbar steil heraus.
Aber das Schieben und Bremsen hat sich gelohnt. Wir kommen heil und sicher immer weiter hinunter ins Tal und schon bald können wir den ersten Blick auf die Loisach erhaschen. So, direkt an der engsten Stelle des Loisach-Radwegs. So, da sind wir wieder an der Loisach, gleichzeitig auch an der Bundesstraße hier. Das ist jetzt nicht gerade das beste Stück vom Loisach-Radweg hier, aber wir verlassen ihn dann auch gleich wieder und fahren dann da rechts von uns in den Wald hinein und dann direkt wieder an die Loisach dran. Ganz verlassen wir sie noch nicht. Ja, der Weg jetzt hier runter zu sollte man lieber sein lassen, wenn man jetzt nicht mit Mountainbike unterwegs ist. Oder man hat halt sehr viel Vertrauen in sein Fahrrad und in seine Fahrkünste. Dann geht das schon. Aber hoch zu, keine Ahnung. Und sind jetzt auch ein paar Leute da entgegengekommen. Vielleicht gibt es da noch irgendeinen anderen Weg. Wir werden es vielleicht bei Gelegenheit irgendwann mal austesten. Wir sind jetzt hier auf einem wunderschönen Schotterweg, den wir letztens entdeckt haben und der wirklich sich ganz herrlich fahren lässt. Normalerweise mit einem verkehrstüchtigen Fahrrad und also es ist mir echt total peinlich, dass das jetzt quasi hier innerhalb des Videos passiert, dass mein Bowdenzug vorne reißt. Ich kann jetzt wirklich gar nicht mehr bremsen in der Vorderbremse. Wenigstens die Hinterradbremse, die funktioniert super. Hatte ich auch letztens erst gewartet. Aber ja, ich wusste, dass der Bowdenzug so leicht aufgesplittet vorne war. Aber der hat noch super gezogen. Es war noch alles bis heute, bis zur Tour heute super. Es hat perfekt gebremst. Ja, muss wirklich dann während der Tour heute dann auf einmal gerissen sein. Aber irgendwann ist halt dann der Punkt, wo es dann schrittweise sich auflöst, das Material. Und heute werden wir den dann gleich wechseln, wenn wir wieder zu Hause sind. Auf besagter Schotterstraße geht es für uns entlang der Bahnschienen in einen seichten Auf und Ab. Wichtig für diese Strecke sind auf jeden Fall breitere Reifen mit ordentlich Profil, da es auf dem Schotter auch mal rutschig werden kann. Doch die Lage des Radwegs direkt neben den Felswänden und entlang der wilden und wunderschönen Loisach finden wir einfach nur einmalig. Viel zu schnell endet der Weg, der zuletzt auf militärischem Gebiet verläuft, in der Nähe der amerikanischen Kaserne in Garmisch. Entlang von Wohngebieten und vorbei am Garmischer Friedhof suchen wir uns unseren Weg zurück durch den immer noch recht menschenleeren Ort. Mit einem letzten Blick auf die Zugspitze beenden wir unsere heutige Tour.
So, liebe Leute, das war unsere kleine Runde zum Eibsee, den wohl schönsten See Deutschlands, oder was meinst du? Es ist ein wunderschöner See, da lässt sich nichts dran rütteln und wir können euch auch auf jeden Fall empfehlen, wenn ihr den See noch nicht kennt und in der Gegend seid, dort mal hinzufahren und auch unbedingt hinzuradeln. Ja, ob nun ohne Unterstützung oder mit E-Bike, das dürft ihr selber entscheiden, nach dem, was ihr heute gesehen habt. Aber ja, es ist wirklich ein traumhafter Ort, ruhig und Alpenpanorama und einfach dieses Wasser. Wunderschön. Ruhig zumindest jetzt zu diesem Zeitpunkt noch. Also wie gesagt, das haben wir euch ja schon. Jetzt sieht es wahrscheinlich schon mal ganz anders aus. Der Weg, wie wir ihn jetzt so gefahren sind, ist das nicht unbedingt empfehlenswert. Wie gesagt, ihr habt unten dann auch nochmal eine Alternative in der Description. Und ja, sagt uns doch mal gerne, ob ihr auch hier schon mal unterwegs wart am Eibsee, was ihr da für Erfahrungen gemacht habt. Hinter uns sehen wir jetzt hier einmal das Ammergebirge. Da sind wir jetzt ja schon entlang gefahren und jetzt quasi von uns aus links, für euch rechts, die große Felswand dort. Das ist der Königsstand. Warum sagen wir das jetzt? Ja, weil wir da jetzt vor einer Woche zu Fuß oben waren, auf einem sehr abenteuerlichen Steig, der Maurersteig. Und da könnt ihr euch gerne das Video auf unserem Zweitkanal Alpenbummler anschauen, wie wir da auf den 1450 Meter hohen Berg kraxeln und da die Aussichten genießen. Ja, ansonsten müssen wir, glaube ich, gar nicht mehr viel mehr sagen. Freut uns, dass ihr jetzt bis hierher dran geblieben seid. Und ja, lasst gerne mal einen Kommentar da, was wir noch hier fahren und entdecken könnten. Und dann sehen wir uns dann zum nächsten Mal. Vielen Dank fürs Einschalten und dabei bleiben, mitfiebern. Wir hoffen, es hat euch gefallen und wünschen euch ganz viel Spaß draußen beim Radeln und beim Naturgenießen. Bis bald. Bis bald. Ciao, ciao. Ciao, ciao.